Meiñ Crackwood kimt dun doher. Scho, oder? Do sin mer die Party domit. Ich krieg die Krise do. Diese Schweine. Ein blanker Leafy-Terror. Do sin mer mei Stroh. Un Schwein, was sagst denn? Taugt der das Pflaster? Scho, oder? Do, meine, wart ich do. So, plottechnisch wieder beschissen, oder? Bei der Nahrung, do einer. Wildwood. Hab ich die schon mal gefunden? Nein. Weepwood haben wir da einer. El Rockstar. Damit ist durch, ne? Thatched Wall. Da sollte man noch eine Ladung basteln, oder? Jetzt hab ich, oh Gott, Treppen bastelt. Ich Depp. 40 langen die. Ich glaub, so groß wird das gar nicht, oder? War 80. Dann bist du auf der sicheren Seite. Da jeweils zwei, die meine gelungen, ne? Und jede Menge Slabs. So, mein Obsidian. Ebenfalls fertig. So, keine Blattl mehr. Dann war Holz geholt. Nimm die Kohle her. Mann, wir haben zuletzt so viel Kohle gefunden. Da kannst du das einmal behalten. Das. Mrs. Obsidian. Aber man könnte da draußen noch Bäume pflanzen, oder? Vielleicht da in Sick. Oder so. Oder den ganzen Weg ein bissel ausleuchten. Mit Laternen. Das braucht man zu, gell? Ja gut, da muss ich noch ein bissel drüber. Ja, ich sag mal noch vier, fünf Reihen drüber bauen. Und dann abstufen nach unten. Da, mein ich, schaut das gut aus. Weil ganz eben können wir sowieso nicht machen. Weil der Bunker da drum ist. Fünf Reihen. Ich glaab, die, wenn mer noch bis domi machen, dann passt des. Aber der Schlamassel do, den muss ich e bissel ausbessern. Pass uff, mei Dachel. Des kummt do wickert. Grad wenn ich die Mauer wegreiß, fliegt do die ganze Scheiße außer. Nee, gut, oder? Geht do flöten? Nein. So, mein Leefi, kannst du schwimmen? Aber so net eipennt. Pass uff, des kummt weg. Un die ziehen mer dann um. Un do herum. Hey, im Grunde muss ich grad rundum ziehen, oder? War der Plan. Pass uff. Aber die muss weg do. Okay, fix. Die springen mir alle unten rein. Die Säcke do. Un der do, der Witzbold, schön. Härte Watschen. Mit nur ne. Hat er sich gemerkt. So, dann kriegt er von mir ein gepflegtes Dachel. Wenn mer ringsherum gehn, dann passt es wieder. Aber die Eck, gell, die wern mer net gelangen. Wie schaut denn aus? Besser, oder? Du, sag einmal. Jetzt, wenn die da. Ja gut, man könnte den Weg weiterziehen. Den Weg da umziehen. Und dann nach unten. Sollt ich da unten meine Veedel hinbauen. Is des en Plan? Aber wie schaut's denn aus? Heckerl brauch ich. Do geht doch nix mehr auf der Baustell. Und die mussten reichen. Do mach ma zugehe. Zur Not is Kindl im Haus. Okay, Mann, wie schaut der rum aus? Die haben mich gar nicht besucht, oder was? Wie schaut's aus mit der Damisch? Pass auf, des hammer. Do hammer ja wohlgefallen, gell? Zur Abwechslung. Ab und zu muss ma auf die Schnauze fallen. Dann kapierst das. Do drüben toben's aa schee, die Säcke. Und do zu. Und oben drauf die Blöcke. Und was sagt denn? Passt das wieder? Passt, oder? Und es war fix und fertig. Und jetzt tot. Das bedeutet, ich muss grad do das Wasser versetzen. Bei der die oben weg. Dann schwindet das Wasser. Seht das? Do genauso. So, dann mol do. Er bedroht das Becken. Ja, Trüffel. Mit baden geh. Eine do. In die Drecksuppen. Der is fix. Immer diese Schweine. Man könnte ja theoretisch da drinnen noch eine Flüssigkeit einlagern. Dann brauch ich nicht ausbauen. Weil ich glaub, so viel Flüssigkeiten krieg ich gar nimmer zusammen. Ich müsst grad noch Teer, gell? Ich glaub, mehr gibt's gar nimmer. bei der drei oba. Und da san ma wieder. Der Rastaman der Nacht. Alter, wie schaut der von aus? Der Stone Floor, wart emol. Das san die Treppen. Den brauch ich doch. Und der dort unten? Schon, gell? Respekt. Oh, du, wart emol. Da drunten. Da war Erde. Na gut, sieht eh nix. Is eh wurscht. So, dann kriegt er wieder von mir das Bogwater und das Mineralwasser. Hey, dann passt es wieder. Und laaft wieder. Und theoretisch, wart emol, bau das gleich aus. Kann ich da noch e weitere Flüssigkeit lagern. Geht das? Dann bau ich die zu da. Und stört di das? Nix, oder? Aber meine Lamperl. Und auf der Seite mach ich das gleich wieder. Vielleicht kommt da noch was. Levi, wie schaut's denn aus? Baden gehn? Rein da. Was gedroppt? Nein. Dann kommt aber die Dachel weg da. Die sieht er nimmer. Und das passt. Da Lamperl her. Hey, dann kann ich da auch noch was einlagern. Du bist halt noch der Stein da oben. Dort warst du fehl am Platz, tät ich sagen. Moment, Wood Wool. Also, Buam, oppasst. Det war deutlich besser. Un e bissje vergrößert hab ich's aa. Un vielleicht sollt ich nochmal umschauen in die Höhle, ha? Zwecks dem Teer, vielleicht find ich noch was. Was sagst du, möchtst umschauen? Die Suche nach Teer. Aber ich müsst noch e bissje ausräumen. Pass auf. Extraktor, hab ich den aa noch? Der Super-Extraktor. Eisensticks un Diamond Sticks. Die krieg ich zusammen. Das haben wir die Ecken doch. Stört die? Nee, gut, kann nicht stören. Pass auf, da Stein, da Ecken. Un da hab ich da Stein, da Ecken. Passt. Aber das da. Wobei, es geht. Kann schlimmer sein.